Der Brief des Nachtportiers. Es ist die Nacht, mein Freund, die all die Wagen schimmern macht vor meiner Tür. Das Licht ist bloß verschwendet. Zum Glänzen wird der Stahl gewendet wie dunkles Fell bei einem Tier. Die Eisenbahn geht schwer ins Gleis. Man hört ihr Kreischen übers Eis des Flusses, der zu träge war. Ein Kühlschrank gibt der Stille laut. Die Luft wird fugenlos verbaut zum Mauerwerk für dieses Haus. Ich bin noch vor der Zeit. Schon meinen Kopf zu drehen tut mir leid im Umkreis dieser Schwere. Der Mond ist ausgegangen. Am Grunde tiefer Meere leben Fische, die wie Geister durch das Wasser wandern, unterdrücken, die kaum denkbar sind. Ein Gast stellt jetzt das Radio an. Ich darf nicht schlafen, weil noch jemand kommen kann.